Hallo, liebe Gutzisti. Euer Motorradtour, grüßt euch. Ja, der Grund für dieses Video. Ich habe ja in Zusammenarbeit mit dem Roland Daes, Firma Mototech, bereits im letzten Jahr 2 Videos gemacht, was das Mapping für die V85 TT anbelangt. Und habe daraufhin wirklich extremst viele Zuschriften bekommen. Zum einen haben wir ja dieses Video gemacht, wie entsteht ein Mapping. Das war ja sehr ausgeprägt und da hat der Roland ja genau erklärt, wie er das macht und warum. Zum anderen, das zweite, das war nochmal eigentlich mehr erfolgreicher. Das war der Umbau auf einen Maßkrümmer und das entsprechende Mapping da dazu. Und wirklich niemals hätten wir geglaubt, wie viele Reaktionen diese Videos auslösen. Also in den ersten Wochen, da kamen jeden Tag zig E-Mails und zig Kommentare rein, wo Leute gefragt haben, wie das ist, was sie kaufen können und so weiter. Also echt wirklich brutal. Also die Moto Guzzi V85 TT-Fahrer, da schien ein richtiger Bedarf da zu sein. Und was sich dann einfach rauskristallisiert hat, war, dass natürlich viele schon eine Mistral-Anlage und einen Mistral-Schalldämpfer haben und einfach da noch eine Verbesserung dazu möchten. Und der Roland hat zwar mal ein Fahrzeug gemacht, aber da hat er die Krümmeranlage abgeändert, weil ihm das nicht gefallen hat, wie das von Mistral kam. Also das heißt, es war kein Mapping fertig. Und in diesem Video jetzt kann man jetzt sagen, dass jetzt diese Mappings für die V85 TT Euro 5 und die normale für den Mistral Krümmer und den Mistral Schalldämpfer. Und er zeigt hier in diesem Video auf, was da dran auch problematisch ist und was ihr vielleicht auch ein bisschen beachten solltet. Also, für die V85 TT-Fahrer, die sowas noch vorhaben, die sowas schon drin haben, ist es bestimmt ein ganz interessantes Video. Dieses Video soll jetzt natürlich generell keine Kritik an der Mistral-Technik sein. Also mit Mistral, diejenigen, die das schon haben, da habt ihr natürlich schon wirklich auch eine gute Anlage gekauft. Warum der Roland eher Maßanlagen empfiehlt, das kann er euch ja dann im persönlichen Gespräch mal erklären. Aber die Mistral-Anlage ist ja schon generell eigentlich recht gut. Aber beim Roland ist es eben so, das ist ein absoluter Perfektionist und der will immer das Beste für den Motor und die beste Leistung des Motors rauskitzeln. Und das ist auch der Grund, warum er hier die Mappings gemacht hat. Und wenn ihr jetzt eine Mistral-Anlage schon habt, einen Krümmer oder auch eine Komplettanlage, könnt ihr halt mit so einem Mapping nochmal deutlich mehr erreichen. Aber das seht ihr jetzt im Video. Und bevor Rückfragen kommen, das hier sind Archivaufnahmen, da bin ich mit meiner V85 unterwegs. Meine Stelvio ist natürlich nach wie vor mein Motorrad, das ich fahre. Ich wünsche euch viel Spaß, wenn ihr es anschaut und schreibt einfach in die Kommentare, was ihr so drüber denkt. Also, viel Spaß dabei. Ja, hallo liebe Leute, Motorradtour beim Roland Daes. Ja, eigentlich der Grund jetzt für dieses Video, ganz einfach. Der Roland bzw. auch ich haben in einem vorigen Video ja immer wieder die Mappings vorgestellt von der Mistral-Anlage. Die es aber seitdem ja noch gar nicht gegeben hat, weil der Roland ja immer ein Verfechter ist von der Maßanlage. Was auch vielleicht einen Grund hat. So, und jetzt hat er sich extra eine Mistral-Anlage beschafft, hat die hier an der V85 angebaut und ist jetzt, wie viele Mappings rausgefahren? Müsste, glaube ich, über 10 auf jeden Fall. Also über 10 verschiedene Mappings. Ja. Und nicht 10 Mappings, sondern 10 Mappings bei jeweils verschiedenen Drehzahlen, jeweils verschiedene Gasöffnungen oder Hebelöffnungen, wie man sagt. Ja? Ja. So, und wie sich das jetzt auswirkt und wie sich die Mistral-Anlage verhält. Also das heißt, die Mistral-Anlage, eigentlich aus dem Grund, weil die Mistral-Anlage bei euch da draußen für die V85 echt die verbreitetste Anlage von alle ist,
Das ist eigentlich der Grund, warum er das jetzt gemacht hat. Und das will der Roland und ich euch einmal ein bisschen jetzt näher bringen. Und auch zu sagen, ob sich eben so Mapping auch rentiert, dass er es merkt oder wie sich das auswirkt. Und die es interessiert, die V85 fahren und entweder schon eine Mistral-Anlage drin haben oder eine Mistral-Anlage kaufen wollen, die sollten sich einmal das Video angucken. Ich denke, da kriegen die sehr viele Informationen darüber, oder? Ja, ich denke schon, dass es wichtig ist. Also wir haben da einige Sachen entdeckt, sage ich jetzt mal. So. Also, dann bleibt ihr dran, viel Spaß beim Ansehen und es geht los. So, also hier haben wir eine handelsübliche Moto Guzzi V85 TT Euro 5. Das heißt, die hat ab Werk 76 PS, also es ist der Motor. So, und der Roland hat jetzt hier angebaut einmal Mistral, Krümmer mit den Original Lambda-Sonde oben drin. Dann einmal den Endschalldämpfer ebenso von Mistral. Und in der Ausfertigung gibt es jetzt die Mappings für die Ausfertigung oder die Ausfertigung für den Serieauspuff. Ja? Da ich für die Mistral-Anlage habe ich viele Anfragen wegen einer passenden Mapping. Ich habe wohl ein Mapping mal gemacht mit der Mistral-Anlage, aber da haben wir am Zylinderkopf quasi der Anschluss am Zylinderkopf haben wir da verbessert oder angepasst, damit die Strömung besser ist. Und ich wollte jetzt einfach nochmal mehrere Mappings machen für verschiedene Konfigurationen mit genau der originalen Krümmeranlage, dass es genau passt. Also originale Mistral. Originale Mistral-Krümmeranlage, ja natürlich. Der schwätze jetzt halt nur von der Mistral-Krümmeranlage. Okay. Mit dem habe ich mir jetzt eine Mistral-Krümmeranlage gekauft und auch einen Schalldämpfer. Und vorne haben wir da jetzt unsere Messsonde eingeschweißt, also dass wir unsere Messsonde einbauen können. Und den Krümmer kann man jetzt quasi als Messkrümmer verwenden. So. Dann habe ich jetzt 150 Messungen durchgefahren, 2 Tage auf dem Prüfstand gewesen. Ich habe jetzt einfach für die Mistral-Krümmeranlage mit Mistral X-Tray Schalldämpfer ein Mapping gemacht mit originalen Luftfüllerkasten und mit unserem geöffneten Luftfüllerkasten, der hier so aussieht. Und dann jeweils für beide ein Mapping, wo die Lambda-Regelung nur aktiv ist und ein Mapping, wo die Lambda-Regelung deaktiviert ist. Genau. Und dann genauso habe ich das auch für einen originalen Schalldämpfer, also Mistral-Krümmer mit originalen Schalldämpfer, auch mit geschlossenem Luftfüllerdeckel und mit offenem, mit und ohne Lambda-Regelung. Genau, habe ich gemacht. Und da sieht man auch, dass es auch wirklich notwendig ist, weil einfach die Lambda-Kurven mit dem Original-Mapping zu weit in der Nähe sind. Also hier haben wir zum Beispiel jetzt mal eine Lambda-Kurve. Also die rote Kurve, dunkelrot ist immer linker Zylinder, hellrot ist rechter Zylinder. Und das sind jetzt eher Fuelwerte hier. Ja, Fuelwerte sind was? Ja, Luft-Kraftstoff-Verhältnis quasi. Okay. Genau. Und hier sieht man jetzt, die rote Kurve ist jetzt einfach quasi, wenn man Krümmeranlage anbaut, mit Mistral X-Tray Schalldämpfer und das Original-Mapping drauf lässt. Also nichts verändert technisch. Nichts verändert sonst, genau. Ja. Und das ist jetzt so bei 36% Drossellappe oder Grad Drosselappenöffnung. Das ist jetzt quasi so Halbgasstellung. Wenn man da jetzt durchfährt, dann sieht man hier, dass das Ding bei 3,5 total abmagert und dann auch linker, rechter Zylinder hier wahnsinnig weit auseinander ist. Und dann überfettet sie hier, der rechte vor allem, der linke Zylinder ist das,
überfettet und oben aus, sagen wir über 6,5, da ist okay, da passt es lang, weil 13 Air Fuel ist eigentlich bei der Drosseldarbestellung anzustreben, also das wäre okay hier. Aber hier, das ist natürlich ein Problem. Also wenn da der Motor heiß ist, neigt er hier zum Klingeln oder zum Klingeln neigen. Und hier das Überfetten ist natürlich auch nicht gut. Und zum Vergleich hier jetzt die blaue Kurve, also dunkelblauer linker Zylinder, hellblauer rechter Zylinder, nach meiner Abstimmung, also ich habe das jetzt programmiert soweit. So, und dann sieht es so aus. Dann sieht man jetzt, dass wir ungefähr auf 13 sind mit beiden Zylinder. Klar, man hat immer leichte Abweichungen, aber so hängt der Motor natürlich richtig gut am Gas. Er läuft gesünder, kühler, er neigt nicht zum Klingeln und er holt sein optimales Drehmoment raus. Also könnte man jetzt eigentlich verschiedene... Also als Kaufmann gesprochen, Bereich 3.500, 4.000 Umdrehungen, Gasöffnung 38%. Also das heißt, da fahrt ihr dann mit ungefähr 80, denke ich mal, habt ihr eine totale Abmagerung. Das ist natürlich langfristig sicherlich auch nicht gut. Das heißt, wenn man permanent in den Bereich fahren würde und würde das 200 Kilometer machen, kann man nicht sagen, was passiert eigentlich. Der Motor hängt einfach auch nicht schön am Gas. Ja. Also der hat halt, in dem Bereich wird er einfach anfangen zu klingeln. Der Motor hat Bereiche, da hängt er am Gas, da oben aus. Ja. Da hat er, überfettet, aber hier hängt er natürlich ganz schlecht am Gas. Ja. Und nach dem Mapping, das sind die blaue Linie, da haben wir einfach eine lineare Entwicklung komplett hoch, von unten nach oben. Ja. Also hier haben wir jetzt Vollgaskurve. Rot ist wieder mit dem Original-Mapping. Das sieht man hier, wenn man jetzt bei 2000 Vollgas gibt und beschleunigt, dann sieht man hier, dass erstmal hier fett wird, richtig fett wird und dann geht es brutal hoch, wieder bei 3, 3,5 auf total mager. Das liegt einfach an der Bauart von der Krümmeranlage. Also das Motorrad geht, wenn man jetzt da die Drehmomentkurve dazu anguckt, dann sieht man, also bei der roten Kurve, wo sie hier so total abmagert, da bricht natürlich auch das Drehmoment ein. Sieht man direkt. Genau da bei 3, 3,5, weil da hat sie unheimliche Füllung im Motor und wegen dem magert sie da so ab. Und wenn man da nicht genug Sprit gibt dazu, also hier die Abstimmung ist die blaue Kurve, bei Vollgas ist das immer ein bisschen wellenlinig da unten. Weil das hat eine gewisse Dynamik, das kriegt man da nicht so genau hin. Aber hier sieht man das direkt. Und hier sieht man auch diesen Einbruch. Dann hat sie hier wahnsinnig viel Drehmoment und dann geht es wieder 5 Newtonmeter runter und oben aus geht es relativ gut. Aber wie gesagt, hier sieht man einfach, dass man Abstimmung machen sollte, weil der Bereich hier ist einfach kritisch, total kritisch. Also ihr habt das ja in den Vorvideos, wenn ihr die ein bisschen beobachtet habt, auch schon gesehen. Da haben wir ja berichtet über den Maßkrümmer und wie man umbaut oder wie man auch so ein Mapping rausführt. Das ist jetzt einfach eine Ergänzung und wir lassen es jetzt auch da dabei. Weil ich denke mal, die so eine Kurve angucken und das einigermaßen verstehen, sehen das auch, was jetzt da ist oder was der Roland gerade gesagt hat. Und dass diese Abmagerung und Überfettung natürlich nicht permanent gesund sind für so einen Motor, denke ich mal, ist auch klar, oder? Ja. So. Ja. Und jetzt wollen wir eigentlich der zweite Beweis mal liefern noch. Das ist das Thema Windboost. Ich denke, wir konnten euch jetzt die technischen Informationen doch recht gut rüberbringen, sodass es auch verständlich war, dass sich ein Mapping immer lohnt, wenn ihr einen konstanten, gleichmäßigen Durchzug haben möchtet. Also das wirkt sich ja in viele Bereiche aus. Wie gesagt, also ich denke mal, das meiste kann man dem Video entnehmen. Und dann noch ein kleiner Hinweis. Die Firma Mototech bzw. Roland DS, das ist natürlich nicht ein Mega-Betrieb, wo da 30 Leute im Betrieb rumspringen, sondern er ist eigentlich, was man heute so sagt, ein Einzelkämpfer. Hat vielleicht noch eine Aushilfe, der ab und zu mal mithilft und mit anpackt, aber weitgehend macht der Roland und seine Frau das alleine. Also, klar, weil wir haben natürlich auch ein paar Leute geschrieben, ja, mit den Bestellungen und so weiter,
klar, ihr müsst euch das so vorstellen. Es kommt das Video und dann bestellen gleich mal 10, 20 Leute diese Sätze. Die hat er natürlich auch nicht daheim rumliegen, das ist ja klar. Also, am besten ist immer, entweder schreibt er eine E-Mail oder noch besser, wenn es technische Fragen gibt, ruft er ihn eigentlich an. Er kann das recht gut am Telefon beantworten und dann wird es auch seinen Weg nehmen. Das geht natürlich nicht von heute auf morgen, das muss euch klar sein, aber ihr werdet eine Verbesserung für eure V85 TT bekommen. Und das, was der Roland sagt, könnt ihr euch auch 100% darauf verlassen. Das, was er sagt, das ist so. Und er wird euch nie, wirklich nie was verkaufen, das nicht funktioniert. Also so gut kenne ich ihn und da weiß ich auch und ich schätze es auch, er schwätzt einem nichts auf, sondern er macht es so, weil er Perfektionist ist, was er auch selber anbauen würde, das empfiehlt er auch seinen Kunden. Also das wollte ich nur schon gesagt haben und jetzt kann es weitergehen.